Los geht es mit einem Druckminderer und einem Gasschlauch. Dann ist hier eine Abdeckhaube. Hier in diesem schweren Paket befinden sich die Glastrennwände. So, das Paket drehen wir jetzt erstmal auf die Seite, damit wir da besser an den Inhalt rankommen. So schwer ist es gar nicht. So, hier seht ihr jetzt also den Karton. Hier oben steht es auch schon drauf. Pass Your Flaming Table. Wie ihr seht, seht ihr nicht viel. Es sind nur viele weitere Kartons. Hier ist ein kleiner Kasten, da steht drauf Hardware Packs. Da drin befinden sich die benötigten Schrauben und ein kleiner Imbusschlüssel. Hier in dem Paket befindet sich die Tür, hinter der dann die 5 Kilo Gasflasche verschwindet. Die stelle ich mal gerade beiseite. Hier befindet sich das Gegenstück zur Tür, die andere Seite vom Tisch. Das hier ist das erste Seitenteil vom Tisch. Hier ist das nächste Seitenteil vom Tisch. Hier ist das Loch für die Bedienung, das heißt für den Zünder, für den Gasregler und so weiter. Das ist alles übrigens aus super leichtem Aluminium, also dementsprechend auch rostfrei. Oh, das ist schön. Vielleicht kennt einer von euch, die früher mal Rockband gespielt haben, den Iron Drum Rocker. Da gab es einen Karton, der hieß Empty Box A. Die hätten wir hier auch. Hier ist das User Manual bzw. die Aufbauanleitung auch. So, und hier drin haben wir dann die Brennereinheit. Und hier in diesem, ihr könnt das hören, da sind diese Glassteinchen drin. Und hier ist die Brennereinheit. Aber wie das funktioniert, das zeige ich euch später. Hier haben wir noch eine Schnellkupplung fürs Gas. Und last but not least, das was noch fehlt, die Tischplatte selbst. Also wirklich, das ganze Ding ist ausgekleidet mit Styropor. Also der Transport ist wirklich super sicher. Ja, das ist die Tischplatte. Die packe ich mal eben aus. Wunderschön. So, beginnen wir damit, dass wir das Unterteil vom Tisch zusammenbauen. Das hier ist jetzt das Seitenteil ohne die Tür. Das hier ist das Seitenteil ohne den Durchlass. Und das kommt hier so dran. Hier oben sind jeweils so Löcher. Und ich brauche jetzt insgesamt für das Unterteil 8 Schräubchen und 8 Unterlegscheiben. Das ist das Seitenteil, wo dann nachher die Bedieneinheit durchkommt. Das kommt hier auf die Seite und dann auch wieder 2 Schräubchen, 2 Unterlegscheiben. Jetzt kommt der Teil mit der Tür. Der wird jetzt hier oben drauf gesetzt. So schaut sie aus, zumindest schon mal das Unterteil von meinem Feuertisch. Und jetzt kommt die Tischplatte. Damit ich mir nicht sofort einen Kratzer in die Tischplatte reinmache, habe ich jetzt nochmal eine Folie untergelegt auf die Palette. Sicher ist sicher. Da liegt die Tischplatte, hier ist der Unterbau. Das Ganze wird jetzt aufeinander gestellt, die Löcher ausgerichtet und dann wieder mit 8 Imbusschrauben festgezogen. Also der Aufbau ist wirklich denkbar einfach. So, da steht er nun. Fertig ist er noch nicht, weil die Brenneinheit muss natürlich noch rein. So, hier in der Mitte ist ein Einsatz, den man drauf machen kann, wenn der Tisch nicht in Betrieb ist oder wenn man halt tagsüber ihn ganz normal als Tisch nutzen möchte. Finde ich absolut genial, dass man diese Brenneinheit dann komplett verstecken kann. Den stelle ich mal gerade beiseite. Kümmern wir uns als nächstes um die Brennereinheit. Die habe ich jetzt mal falsch rum hier hingelegt. Hier ist das Bedienfeld und hier wird der Gasschlauch angeschlossen. Den habe ich hier und auch den Druckminderer. Dann ist in dem Paket so ein Adapter drin. Ich habe erst gedacht, das soll ein schlechter Witz sein, dass man hier den Gasschlauch draufstecken soll. Das soll man natürlich nicht. Es geht um den Adapter, der hier hinten dran ist.
Dieser Adapter kommt dann hier hinten drauf. Und jetzt fängt es auch richtig schön an zu regnen. Was gibt es Schöneres, als so einen Tisch aufzubauen im strömenden Regen? So, hier hinten kommt dann der normale Gasanschluss dran. Das Ganze natürlich dann nochmal ordentlich festziehen, ist klar, ne? Zumal das eine Gewinde hier links rum und das andere rechts rum ist. Das ist natürlich auch hervorragend. Dann haben wir hier das Kabel für die Zündung. Das entflechte ich mal eben. Und das wird dann hier vorne angeschlossen. Eine Batterie ist noch keine drin. Die werde ich mal gleich noch holen. Die habe ich zum Glück da. Aber jetzt sorge ich erstmal für ein bisschen Regenschutz. So, kurzerhand mal für ein bisschen Regenschutz gesorgt. Hier ist die Brennereinheit. Und die setze ich jetzt mit dem Bedienfeld Richtung dem Loch für das Bedienfeld ein. Und dann werden hier so Edelstahlschräubchen mitgeliefert. Und mit denen wird dann die Bedieneinheit hier vorne festgeschraubt. Jetzt kommt hier unten noch die Batterie für den Starter rein. Das ist eine AAA-Batterie. Und wie ihr hören könnt, startet sie auch. Kommen wir als nächstes nun zu den Glassplittern, die jetzt hier reinkommen in die Feuerschale. Das sieht so unfassbar geil aus, wenn dieser Tisch läuft. Als ich ihn das erste Mal gesehen habe, habe ich mich sofort in das Ding verliebt und das ist jetzt schon über ein Jahr her. Also hier so ein Sack mit den Glassplittern. Das heißt Glassplitter, das sind halt so Glaseckchen. Den Sack schneide ich jetzt auf. Und dann werden die jetzt in die Feuerschale reingekippt. So, dann werden die jetzt noch vorsichtig, also die sind nicht wirklich scharf, ne, aber man muss es ja nicht riskieren, in der Feuerschale verteilt. So, hier in diesem Karton, wirklich sehr, sehr, sehr gut verpackt, ist jetzt die Glasumrandung für die Feuerstelle. Sehr, sehr schwer, weil, wie ihr gleich sehen werdet, richtig dickes Glas. Und das hier sind die Winkel, die das Ganze dann zusammenhalten. Diese ganze Glasummantelung war der Wunsch von meiner Frau. Dem bin ich dann doch gerne nachgekommen. So, und hier in dem Paket sind dann eben diese einzelnen Glasplatten. Schön mit dem Napoleon-Logo drauf. Hammer sehen die aus. Diese Winkel werden mit einem großen Schraubenzieher festgezogen. Und so ist er fertig aufgebaut, mein Napoleon-Feuertisch. Und wenn ich dann tagsüber den als ganz normalen Tisch benutzen möchte, also als Tisch in Loungehöhe wohlgemerkt, dann kommt diese Abdeckung hier rein, die Glasumrandung gerade weg und dann ist das im Prinzip ein ganz normaler Tisch, wo man dann auch schon mal dran essen kann. Finde ich absolut grandios. Ja, und schnell die Abdeckung wieder runter. Wir wollen natürlich auch sehen, wie das Ganze in Betrieb aussieht. Bevor ich meinen Feuertisch jetzt zum ersten Mal in Betrieb nehme, werden die Gasverbindungen erst noch mal ordentlich angezogen. Nicht zu fest, dafür brauche ich einen 19er Schlüssel für den Adapter und einen 17er Schlüssel für den Gasschlauch. Beides anziehen, ordentlich, aber nicht zu fest. Es soll jetzt nicht Knack machen und das Ganze brechen, aber es soll schon ordentlich fest sein. Danach dann mit einem Lecksuchspray bzw. einfach mit ein bisschen Spülwasser einpinseln, schauen, ob es Blasen gibt. Wenn es keine Blasen gibt, sehen wir uns gleich zum Starten wieder. Und da bin ich auch schon wieder. Ja,
Also, die Verbindungen sind ordentlich angezogen. Die Gasflasche, kommt eine 5er Gasflasche, kommt hier unten rein, ist aufgedreht. Und dann würde ich sagen, starten wir das Ding mal. Ne? Einmal auf On drehen und den Starter drücken. Es macht Fump. Und ich sehe jetzt schon Flammen. Ich denke mal, ihr seht noch keine, aber da kann noch ein bisschen mehr gehen hier. Ich denke, jetzt solltet ihr Flammen sehen. Und jetzt ist tags. Wir sehen uns heute Abend wieder und schauen uns das Ganze mal im Dunkeln an. Und glaubt mir, das wird der Hammer. So, inzwischen ist es dunkel geworden. Wie ihr seht, seht ihr nichts. Zumindest relativ wenig, nehme ich mal an. Ich nehme jetzt hier mal diese Abdeckung von dem Tisch weg. Und dann starten wir ihn mal. Und jetzt sollte es ein bisschen heller werden. Und so schaut das Ganze dann aus, wenn man abends dann auf seiner Terrasse am Feuer sitzen kann. Ich finde es absolut großartig. Ja, das war's. Mein Unboxing, Aufbau und Erklärvideo zum neuen Napoleon Feuertisch. Ich hoffe, ihr hattet Spaß an dem Video. Wenn dem so ist, freue ich mich wie immer über einen Daumen nach oben und einen freundlichen Kommentar. Solltet ihr noch keine Abonnenten meines Kanals sein, könnt ihr das jetzt sehr gerne da oben in der Ecke nachholen. Einfach draufklicken, den Kanal abonnieren, ihr verpasst so keine Folge und wir sehen uns jeden Donnerstag pünktlich um 19 Uhr. Das war's für dieses Mal. Vielen Dank fürs Zuschauen und vielen, vielen Dank für über 50.000 Abonnenten auf meinem Kanal. Es freut mich tierisch. Das Bergfest sozusagen zu den 100.000 ist somit geschafft. Die anderen 50.000 kriegen wir auch noch hin. Ich freue mich drauf. Also, vielen Dank fürs Zuschauen. Macht's gut. Euer Jörn von Barbecue aus Rheinhessen. Bis dann.